Willkommen bei den Simplify Komplizen. Macht Mannenduschmittel besonders männlich? Und kommen die Frauen schöne Beine über von Duschmitteln mit Peelingkügeln? Oder wieso? Was ist der Grund, dass jeder einzeln muss ein individuelles Duschmittel und Shampoo haben? Sie sich einmal achten, wenn sie in der Dusche stehen, was sie da für Wörter anschreien. Für normales bis leicht fettendes Haar, Energy für den Mann etc. pp. Wenn ich am Duschen bin, dann will ich eigentlich nicht so Zeug lesen. Dann bin ich am Duschen und überlege vielleicht, was heute am Tag noch auf mich zukommt. Oder wenn ich am Abend dusche, was heute war, was besonders lässig war. Aber ich würde eigentlich nicht jeden Tag müssen lesen, dass ich leicht fettendes Haar habe. Das weiß ich schon. Das muss mir nicht meine Shampooflasche jeden Tag noch sagen. Wäre es nicht eine Option, jetzt einfach so fürs Auge und auch einfach, dass es einfacher ist zum Posten und einfach auch, dass wir unser Abwasser ein bisschen weniger mit Peelingkügeln verdrecken, wäre es nicht eine Option, zu sagen, ein Seifenspender mit Shampoo drin, so halt eins, das alle vertragen, und nebenan eine ganz normale Duschseife, die auch jeder kann benutzen und auch so genug schön wird, auch wenn es keine Kügel drin hat. Wäre das nicht eine Option? Ich habe das bei uns so, machen wir das so. Und also ich finde es sehr angenehm, dass ich in der Dusche kann stehen und einfach ein weisses Schälchen und ein weisses Seifenspendergefäß vor mir habe und eigentlich nicht mehr. Ich muss weder mehr verräumen noch wird mehr dreckig. Ja, das ist eigentlich, ich fühle mich ein bisschen wie in der Ferien, weil dort ist es einmal auch so schön in den Hotels. Dort stehen einmal auch nicht 10 Fläschchen rum, wo überall so Zeug draufsteht. Probieren Sie es aus, vielleicht gefällt es Ihnen ja auch.